Western and African music that originated about a hundred years ago. See, I know my stuff. That's because I'm a classy adult. Ever hear the phrase June Bride? There is a superstition that getting married in June means you'll have a happy marriage. Personally, I think it's a bad sign if you have to rely on a superstition. Sag mal, habt ihr euch echt die ganzen Download-Hits angehört? So viel Freizeit möchte ich auch mal haben. Aber ich denke, ihr habt Glück, dass ihr so viel Zeit mit mir verbringen durftet. Ciao, bis zum nächsten Mal. Ojalá tuviera una lámpara mágica como la de Aladino para pedir un deseo. Pero uno solo es muy poco, porque claro, pediría un montón de dinero, pero tampoco me gusta mucho el tamaño de mis orejas y querría tener también un asiento muy grande. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, habe ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Nintendou Wi-Fi Connection deもう新しい楽譜をダウンロードした? Ataşi no好みで選んだ曲が揃ってるわよ. O uchi deできなくてもDS Stationがあるお店でダウンロードできるわよ. Sitte ta? Live Houseって和製英語なんだって. Chirashとかポスターとかで使いまくってたわ. Et? Club with Live Musicっていうのが正しいの? そんなの聞いたことないわよ. Are you still up? You must have a lot of free time. Or maybe too many catnaps. Well, there aren't any special messages from me past this hour. Listen to this and go to sleep. J'aimerais bien avoir une lampe magique, comme Aladdin. J'ai tellement de souhaits à réaliser. Déjà, de l'argent à gogo. Ensuite, de cuvelles oreilles. Et puis aussi de macronche inoubliable. Ah oui, et sans oublier l'essentiel. Une grosse voie. I wish I had a magic lamp like Aladdin. So I could have a wish granted. But one wish just isn't enough. I mean, of course I'd wish for money first. But I also don't like how my ears look. And I wish I had somewhere to go on holiday. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, habe ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. The word piano means a gentle sound. The original name was... Klavich & Ballo. Paul Piano A40. Yeah, I'll stick with piano. Salve, abitanti di Hostilia. Benvenuti al primo show di Note al Top della vostra Barbara. Sempre informati sull'ultima unità con la Nintendo Wi-Fi Connection. Ed ecco la classifica dei dieci brani più scaricati. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, habe ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Don't you think it's easier to hear distance sounds at night? Willkommen zurück zur Midnight Hour, wieder mit DJ Barbara Mikrofon. Ist es nicht schnucklig, wie treuergebene Zuhörer willenlos meinen Worten lauschen? Wir halten uns gar nicht lange auf. Los geht's mit unserem ersten Song. Sagt mal, habt ihr euch echt die ganzen Download-Hits angehört? So viel Freizeit möchte ich auch mal haben. Aber ich denke, ihr habt Glück, dass ihr so viel Zeit mit mir verbringen durftet. Ciao, bis zum nächsten Mal. You don't believe in ghosts and UFOs and stuff, do you? Ah, kids, you're so full of crazy dreams and fantasies. Wait, what's that behind you? Did you just listen to the entire Download Top 10? Wish I had as much free time as you do. Still, at least you got to spend all this time with me. See you next time and check back soon. Hello, Grime City. It's that time again. Time for the Download Top 10. I'm Barbara and here are today's Top 10 Downloads. No need for applause. Just send money. The word piano means a gentle sound. The original name was Clavichembalo Cold Piano A40 Yeah, I'll stick with piano. Nintendo Wi-Fi Connection Nintendo Wi-Fi Connection って知ってる? 簡単、安心、無料で ゲームが楽しめるWiiと Nintendo DSのインターネットサービスのことよ Wi-Fiにつなげれば もっとバンブラが楽しくなるわよ 今日は誕生日なんだって あんたの誕生日なんか めでたくもなんともないわ 私がおめでとうなんていうセリフを言うと思う? ご期待通り言わないわよ 代わりにこの曲を送ってあげるわ Jazz is definitely the music for classy adults It's originally a blend of Western and African music that originated about a hundred years ago See, I know my stuff That's because I'm a classy adult I kind of expected something to happen during the millennium So I spent all my money in 1999 Imagine my embarrassment when the world didn't end Wisst ihr, was piano bedeutet? Das ist Italienisch für leise Die volle Bezeichnung ist Klavicembalo col piano e forte Angeblich Ich bleib lieber bei piano This is Barbara Working overtime again on the Download Top 10 I've always got the latest information here for you Let's start with today's Top 10 Downloads J'aimerais bien avoir une lampe magique Comme un latin J'ai tellement de souhaits à réaliser Déjà, de l'argent à gogo Ensuite, de plus belles oreilles Et puis aussi, des vacances inoubliables Ah oui, et sans oublier l'essentiel Une grosse voix Don't you think it's easier to hear distant sounds at night Apparently, it's because the earth's surface is colder Don't ask me how that makes it easier to hear things Okinawa音楽は ドレミファソラシドのレとラを抜くのが特徴なの 試しにフリー演奏のピアノ演奏で ドレミファソラシドのレとラを抜いて弾いてみて どう? Okinawaっぽいでしょ? This is a good time of year For traditional Japanese blossom viewing Get out with your friends And enjoy some Japanese food and drink And when you do, play this song Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, Hab ich gehört Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig Ich hab letztendlich gefunden, von einem Agent Talent Aber sie wollten mich in einem Film Horror Sie sagten, dass ich noch nicht brauchte Make-up Wie verrückt! Ich wünsche dir, dass ich eine magische Lämpare wie die von Aladino und ich habe eine lösungsgespräche auf die ganze Lämpare wie die Böse ist die man nur umgekehrt und der Suche Aber es ist die Geschichte, 100 Jahre lang die Zeit, das ist die Welt Ich weiß nicht, was ich bin großartig. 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 Dann werden wir woher hören können. Hopefully this tropical music will warm me up. Mm-hmm, in singenmenuwelt, könnt ihr eure Gesangskunste verfeinern. Are you still up? You must have a lot of free time. Or maybe too many catnaps. Well, there aren't any special messages from me past this hour. Listen to this and go to sleep. アリババと40人の盗賊のお話の中で、洞窟の扉を開ける呪文が開けゴマなんだけど、なんでゴマなのか知ってる? 扉が開く様がゴマの種が飛び出すのに似てるからなんだって。 沖縄の音楽といえば三振よね。弦が3本だから三振よ。 西キヘビの皮を使ってるんだって。コウモリの皮は使わないわよ。 スウィングのツノなんかでできたチミを人差し指にハメてひくのよ。 Te doy la bienvenida a lo más descargado con DJ Bárbara. Me alegra que nos escuches una vez más. No tienes nada mejor que hacer? Pues te esperamos con las últimas novedades. Ahí van las 10 mejores descargas del momento. This is Bárbara, working overtime again on the Download Top 10. I've always got the latest information here for you. Let's start with today's Top 10 Downloads. It's finally summer. Time to hit the beach. By the way, did you know, sound travels faster through water than through air. That doesn't speed up the beat of the music though. Ah, ich hätte gerne eine Wunderlampe, die mir einen Wunsch erfüllt. So wie diesem Aladdin. Obwohl ein Wunsch reicht bestimmt nicht. Als erstes würde ich mir natürlich Geld wünschen. Ein paar neue Klamotten könnte ich auch gebrauchen. Ach ja, ein Urlaub in der Südsee. Ein Leben lang pizza-freier Haus. 5,000譜は読めない,音符は苦手っていうあんたたちでも 簡単に曲が作れる機械を仕入れたわよ. 歌うだけで楽譜ができる鼻歌作曲に 気ままに鍵盤を叩けば楽譜ができる鍵盤作曲よ. Sunday's almost over. I'm sure many of you out there are dreading the new week. You can cry on my shoulder again this time next week. Meanwhile, listen to this and dream of the beach. It's time for all the kids to go to bed. If you've got no worries, you've got no excuse for not being able to...